Der Name des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Seines Herzens Sinn baldet von Geschlecht zu Geschlecht. Ihre Seelen dem Tod zu entreißen und sie im Hunger zu nähren. Psalm 32,11-19 Taufe der Ungeborenen, ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erde und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag aufgestanden, aufgefahren in den Leben. Ich versuchze euch den Gottes des Ermächtigen Vaters und dort wird er kommen, so richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Im Weihwasser springe nach allen Richtungen und sprich folgende Worte. Ihr alle, die ihr am Tag und in der Nacht totgeboren wurdet und noch totgeboren werdet, ihr alle, die ihr am Tag und in der Nacht im Leib eurer Mutter getötet wurdet und noch getötet werdet, damit ihr alle durch Jesus Christus zum ewigen Leben gelandet. Taufe ich euch im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ich habe dich beim Namen gerufen. Mein bist du. Psalm 97,1 Von den Tagen deiner Huld her will ich ewig singen. Psalm 98,1 Alleluja, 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 Alleluja. O Liebe, o größte Liebe, o unendliche Liebe. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Ebene. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld wie auch wir vergeben unseren Schuldigen und führe uns nicht in Versuchung sondern erlöse uns von dem Übel Amen Gegrüßet seist du Maria voll der Gnade der Herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes Jesus Heilige Maria Mutter Gottes bitte für uns arme Sünder überflute die ganze Menschheit besonders die Ungeborenen mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Absterbens Amen Ehre sei dem Vater dem Sohn und dem Heiligen Geist wie es war im Anfang so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit Amen Gelobt sei Jesus Christus in Ewigkeit Amen Maria mit dem Kind erlebe uns allen deinen Segen gib von Heu ein Engel Ja Vielen Dank.